Ich werde jetzt das Gedicht Föhrn, Groschen, Wurscht von Otto Böttinger aus der Rühler Schnorrpfiffen vortragen. Föhrn, Groschen, Wurscht. Jörg Friedrich Gustav steht in Laden und schnitz racht ein Hämelsbraten. Da kommt ganz kack und ungeniert ein pfiffig Bürstchen rein marschiert. Guckt auf den Ladendüsch röm und heischt mit eurer Löwestimme. Für'n Groschen Wurscht. Is nichts zu machen, spricht Gustav. Geht's net, s'wär zum Lachen. Wie kömmt de Main nur eilig für? Da sehn de Schwein doch hütze Tür. Für'n Groschen Wurscht. Och, das war ja immer. Hüt musste zwähn. Da Groschenhaar, geck hin, Misun, und heul noch en. So sucht mi Gustav zu dan Klennen. Das litt da sich net zweimal so, schwupp, da wäre fort und wieder da. Ich hund zwei Groschen. Reicht, Misun, da kriegst du für zwei Groschen nun. Spricht, reicht ein Ratschen Buffen hin. Och, spricht da klein, Herr Otto, Kinn, schnieten Sie mal das Stöck von Nonner, das Eis so groß ist wie das Onner. Jawohl, Misun, das kun geschehe. Was meinte, was da jung meucht he? Hasch miss verfröslich auf de Goschen, da gibt's da auch noch Wurst für n Groschen. Schnall! Hat ha sich das Eisstöck bekrupst, das Onnere zurückgeschubst, ein Groschen auf den Tisch geschmissen. Was giste, häste Uis gerissen. Jörg Friedrich Gustav spricht, da duis, me lernen den Larven doch net Uis.